Hesch scho mol drüwer nochdenkt, mit dem Gegenüber öppis aazefànge? Oh mein Gott! Isch das heiß? Hüt isch offiziell der erscht Tag, wo ich am Alkohol wieder kotze. Cheers! Laber mir keine Scheiße von wegen Vertrag auflösen bla bla. Lino, dä dü mir grilliere! Ein kurzes Quiz zwischendurch. Wo in dem Bild ist der Lino? A in der Hand von der Nati oder B auf meinem Kopf? Wahrheit oder Glühwein? Was gibt's Besseres in der Weihnachtszeit, wenn die Weihnachtsmärkte nicht offen haben? Ja, du gehst schiessen und dann tust du so, sozusagen, eben, die Scheisse kommt raus und dann plumpst so runter und dann spritzt sozusagen dir an den Arsch und dann ist dein Arsch nass so. Wir haben da Zettel vorbereitet, beziehungsweise der Mann hinter der Kamera, und zwar der Can. Und das werden alles Wahrheiten sein. Also Fragen sein, die wir mit Wahrheit sagen, aber nicht mit dem Suchen. Ja, jeder kennt's eigentlich. Ja. Halt einmal. Ganz wichtig zum Sagen, trinken ist nicht gut. Trinken nicht. Einfach. Nur, dass es klar ist, ich hasse Glühwein. Ich bin irgendwie in meinem und in deinem Video so ein Opfer, was Essen und Trinken angeht. Du bist ein allgemeines Opfer. Das stimmt überhaupt nicht, aber trotzdem vielen Dank. Okay. Zeig ein Insta-Profil, das du hot findest. Wir machen weltweit. Kennst du die? Ich muss ein bisschen stalken. Hier Tessa Brooks, The Competition Shook, damals beim Jake Paul, gross geworden. Ich habe irgendwie Angst. Ey, trinken wir jetzt mal! Welches ist deine Lieblingssexstellung? Okay. Ja, aber das kannst du sagen. Doch, ja, Missionar. Missionar? Ja. Weißt du, was das ist? Ja, ich habe schon Sex gehabt. Die Geschichte muss doch wohl auf einem tatsächlichen Fall beruhen. Falsch. Wie wichtig ist das Aussehen bei der Partnerwahl? Man sollte ja sagen, dass es nicht so wichtig ist, aber ich schaue schon drauf. Wenn ich schaue oder Sport mache, dass ich gut aussehe, dann ist es mal bei der Freundin wichtig. So. Jeder schaut doch so ein bisschen drauf. Also das ist ja wie der erste Eindruck, den man hat. Und dann der Charakter ist das, was dann mitzählt, dass man bleibt sozusagen. Oh yeah. Ich lese aus der letzten Tinder-Konversation vor. Ich habe gar kein Tinder. Ich habe Tinder gelöscht, darum... Es war schon eher kritisch gewesen, sagen wir es mal so. Ich habe Lino seinen Bruder auf dem Kopf. In so einem Partner-Look. Welchen Fetisch könntest du dir am ehesten vorstellen? Was ist denn ein Fetisch? Ich kenne gar nicht so alle Fetische. Also... Nein, das kann ich nicht sagen, du, Alter. Ich weiß im Fall nicht. Ich kann es einfach nicht sagen. Ich will's aber wissen. Muss ich auch trinken, wenn ich nichts habe? Wenn du etwas hast, was du nicht willst sagen. Es kommt mir nicht Und wenn du in den nicht antwortest, musst du auch trinken. Ich fühle mich wie an einem Markt. Einfach Ich habe noch nie... ohne Markt. Zeig deinen Instagram-Suchverlauf. Ich muss dir Ich muss schnell schauen, ich muss schauen. Okay, warte schnell. Okay, nein, ich kann meine zeigen. Tessa Brooks, Bruder braucht Memes, Seki, Marcus Cleveland, Prinz Norin, Millionaire, Siri W, keine Ahnung, wer das ist. Mein Bruder und meine Cousine. Ich kann auch zeigen, also ich habe Seki's World, Brittany Karma. Okay, nein, das kann ich nicht sagen. Was? Das kann ich nicht sagen, das ist zu privat. Es geht wirklich nicht. Also rein in die Olga. Ich spüre es im Fall jetzt schon. Oh shit! Schere, Stein, Papier auf 3, der Verlierer nimmt 3 Schlücke. Ich bin so gefickt heute Abend. Ching, chong, chong, ching, chong, chong. 2-0, ching, chong, chong. Oh mein Gott! 3-0! Wir haben jetzt 2 gemacht, weil sonst wäre die Nati gar nicht zu buchen gewesen. Das könnte mich aufkratzen am Boden. Mit welchem Influencer oder Creator von der Schweiz könntest du dir etwas vorstellen? Es ist niemand von dem Raum, das kann ich sagen. Sorry. Oh mein Gott. Wie viel hast du für deinen bestbezahlten Auftrag bekommen? Mein bestbezahlter Auftrag? Ich muss kurz überlegen, was das überhaupt ist. Das ist so lang, ich kann das nicht vorlesen, das Video wäre zu lang. Steht im Vertrag, das darfst du sagen. Tschüss. Ich schwöre, ich kann nicht mehr. Ich habe übel heiß. So! Ist gut. Ich habe übel heiß. Ist doch auch gemütlich. Ja! Wie viel hast du im letzten Monat verdient? Jetzt muss ich auch noch rechnen. Ich bin mir selber nicht ganz sicher, weil bei mir tut es immer mega variieren. Ich würde sagen 3,5 Millionen. Ja, Nein, 3.500. bei mir ist es 1500. Und wie viel habt ihr verdient? Schreibt es in den Kommentaren. Oh, Dude! Dude! Oh shit! Welchen Young Bulanz Host würdest du austauschen? Für die, die es nicht wissen, Nati und ich moderieren das Format beim SRF. Hey, dich, Alter, du bist doch scheiße. Ich würde auch dich. Ich will nicht so gemein zu dir sein. Daumenkampf. Der Verlierer nimmt den Rüschel. Ja, du Du wichst mit der Hand, ich hab keine Chance. 1, 2, 3. Der geht an alle Baselbieter. Der geht an alle aus Gelterkinder. Der geht an alle Abonnenten, die noch nicht abonniert sind. Hand. Man muss schnell sagen, in dieser Jahreszeit darf man das machen. Man darf das nie machen, aber im Dezember darf man das. Beide Spieler müssen einen Schluck. Nee. Der geht raus. Cheers an Jetzt red mal Maelo. nicht rein. Der geht raus an alle, die die Glocke aktiviert haben. Nee, der geht an Maelo raus. Ich trinke ja auch keinen Alkohol, darum hier komplett auf Wasser umgestiegen. Welcher Schweizer YouTuber findest du am schlechtesten? Die. Ja, wer gibt's alles? Maelo, Elia, Larouche, Seki, Stefan Büsser, D, Me, Can, Nilay, Ja, aber die machen ja nicht. Iris Reeves, Olli Nelson und der Nicola Probst. Also ich will es nicht sagen. Ich wüsste ehrlich gesagt auch nicht wer. Du weißt ganz genau wer. Ich zeige euch jetzt etwas. Benimm die ganze ein bisschen. Okay, warte. So, schau, jetzt machen wir hier ein bisschen Schnee rein. Ein bisschen Schnee rein. Jetzt So. haben wir einfach Wasser. Mit Glühwein. Ich will nicht einmal trinken. Ich beantworte die Frage, jetzt ist mir scheißegal. Hast du schon mal darüber nachgedacht, mit dem Gegenüber etwas anzufangen? Oh mein Gott. Oh mein Gott, was ist das für eine Frage? Jetzt bin ich gespannt. Ja. Nein, ich meine, schau jetzt, wenn man sich zum ersten Mal trifft, dann fragt man sich ja immer, wer das jemand, der etwas sein könnte. Das ist ja bei jedem. Ich bin nicht in der Lage, um die Frage zu beantworten. Was haben wir für eine Frage gehabt? Nein, ich habe einen Freund. Also trinken ist auch eine Möglichkeit. Ja, aber trinken ist ja, dann hat man das Gefühl, dass alle sagen nein. Alle sagen ja. Ich habe nie etwas von dir wollen, aber logischerweise, du hast mir glaube mal auf Insta, auf Snap geschrieben. Ich kann nicht mehr. Mann! Nein, jetzt haben alle das Gefühl, dass ich mal etwas von dir will. Ja. Das stimmt nicht. Bist du sicher, Nati? Ja. Wirklich? Ja. Deine schlimmste Fame-Geier-Story. Da muss ich gar nicht lange überlegen. Was kommt dir etwas in den Sinn? Ich habe getrunken. Ich habe noch nie nach Fame gegeiert. Es zählt auch, wenn du vielleicht mal jemanden angeschrieben hast, der auch kleiner ist, aber... Ja, aber dann tust du nicht nach Fame geiern. Ich weiss doch selber nicht. Wie oft machst du es dir selber? 3-mal in der Woche. Oha. Das geht den Zuschauern nicht an. Ich bin so lost, ich spüre einfach gar nicht mehr. Alter, da schreibt einfach jemand, würdest du Nati. Ja. Ich schwör's dir gerade. Hat's dir gefallen? Nein. Stimmt, schaut bei ihrem Video vorbei, dort haben wir Schokofondue und Käsefondue mit ganz weirden Sachen gegessen. Es ist mega hässlich gewesen. Ich schwör's dir gerade. Merci fürs Schauen, bla bla bla, was man sagt, hier alles machen, die wissen, wie es geht. Und vergesst nicht, eure Hornhaut zu hobeln. Das muss man auch immer wöchentlich machen. Das ist fast das schlimmste Video, das ich jemals gemacht habe. Das Gesicht von dem Schnee ist mega lustig. Hä?